Hallo miteinander, da ist Exitus 19. Ich begrüße euch zu Let's Play Minecraft. Dort hinten seht ihr meine Monster fallen. Kürbis! Kürbis! Oh Halleluja! Runekriegen, siehst du das? Ich habe ihn gefunden. Ich glaube es echt nicht. Damit. Also Leute, ich muss euch sagen, eben, wir suchen schon so lange. Also, es ist nicht wichtig, aber es wäre halt cool, wenn wir Kürbis hätten. Und ich muss es jetzt gerade erst holen. Ich glaub's nicht, ey. Ich bin nur rumgelaufen und einfach da oben liegt's. Wisst ihr das, Leute? Kann das sein, dass Kürbis auch irgendeinisch wachsen? Weil wenn ja, dann müssten die erst gerade gewachsen sein. Sind's? Ich brauch's. Ja, wenn ihr seht, ich bin parat, um etwas zu bauen. Ihr habt meine Platte vielleicht gesehen. Dort hinten ist meine unterste Platte. Yes, Kürbis! Give it to me, baby. Give it to me. So. Wäre nice. Oh, das ist noch ein Skelett. Jetzt wollte ich ins Wasser gumpen. Das ist leider nicht möglich so. So. Also sie wird noch total umgebaut. Es ist jetzt so, dass die Mobs da hinten raufkommen, oben durchgeschwemmt werden und darf trinken. Bei den Spinnen klappt es noch nicht ganz. Wird dann alles noch gemacht. Aber eben, der Funk zum Beispiel interessiert es jetzt gar nicht. Und sonst hat mir niemand gesagt, was ihr wollt sehen. Also, Monsterfalle wird es in dem Fall nicht sein, das ist kein Problem. Werden wir da am Farmerama ein bisschen weitermachen. Wir haben auch nicht so, weil es wirklich, es ist nicht mehr normal. Es gibt sicher grössere, aber es sieht einfach nur schon stylisch aus. So. Was machst du schon wieder da? Geht ja mal gar nicht. Ich bin voll, stimmt. Da ist noch der Willi. Er ist unser Säule, wir haben im Moment kein zweites und das ist... Wir sind ausgezogen, um Schweine und Sachen, Tiere zu suchen. Ich habe den Willi gefunden, einen Tag weg von da. Wir haben uns eine ganze Nacht lang auf dem Baum versteckt. Gell, Willi? Ja. Warte. Nein, wir haben kein Weizen. Und ein Skrumi. Okay. Geh mal ganz, ganz kurz ein bisschen Weizen holen. Ich muss sowieso noch rasch die zwei Kürbisse anbauen, die ich noch geholt habe. Dass die können wachsen. Das ist der Exivader. So. Und irgendwie hat es im Moment einen Bug. Wir brauchen das Weizen gar nicht mehr auf. Das ist strange. Und ich möchte es auch noch umbauen, dass es eine Strömung gibt. Es ist einfach eher von Vorteil, finde ich. So. Dass einem das Zeug einfach herspült, oder? Gut, jetzt haben wir da auf dieser Seite das Zuckerrohr. Das da wird noch abgeerntet, also abpflanzt hat uns alles der Green Ray. Er hat da noch nicht gewusst, was wir anders wollen. Aber das ist ganz okay, jetzt haben wir da mehr Weizen, mehr Korn. Ah, ernsthaft, jetzt muss ich all meine Steine da oben wegrühren. Ich habe nicht so Lust. Whatever. Da geht's eben nicht, ich mache ich nachher. So. Jetzt nehmen wir da Sämli raus. Ah, warte jetzt, nein. Ich muss es ja so machen. Hä? So. Eigentlich habe ich zwei Reihen dann noch Wassermelonen wollen, aber oder mehr. Aber wir haben noch keine, also von dem her können wir da gemütlich Kürbis anbauen. Wie ihr hört, die Kühe sind total am Durchdrehen. Sorry überhaupt. Ja, ich glaube, jetzt ist alles viel zu laut gewesen. I'm sorry, Leute. Da Kühe besuchen. So. Salli zusammen. Kommt. Bus, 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 Bus. Miau, miau. Mu, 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 mu. Da haben wir Kind. Wir brauchen Fleisch und Leder. Ich habe nämlich keine Schuhe mehr und so. So. Sehr schön. Habt ihr gesehen? Das Weizen geht nicht mehr weg. Ich glaube, das ist im Moment ein Bug. Komm, komm, komm. Nein! Nicht das Baby. Wir wollen die alten Kühe. Und die rühren jetzt auch weg, weil wir haben unten so zu viel. Ich brauche jetzt einfach Platz für mein Lederzeug. So. Nein! Schon wieder das Baby gehauen! So, wie viel habe ich? 8, ja perfekt. Sorry. Dann gehen wir noch ganz geschwind den Chickens Geheu sagen. Da ist noch Kuh. Da in dem Rumbagen. Wo ist sie? Da. Das sind meine Chickies. Sind auch zufrieden. Wunderbar, ja? Und da kann man eigentlich von unten durch laufen, so. Und dann da wieder runterhechten. So. Ja, super. Willst du mich? Okay, das machen wir gerade als erstes, Leute. Ui. Jetzt wäre zweimal fast gestorben. Jetzt machen wir gerade dort ein bisschen weiterführen. Weil das ist pretty nervig so. Die lasse ich jetzt mal da. Mit der baue ich dann neue Platten oben drauf für die Schweine und die Schäfli oder was auch immer. Ah, Holz habe ich keine mehr, müssen wir rasch holen. Schilder habe ich noch 2. Wasser muss ich auffüllen. Normales Holz haben wir, gut. Ja Leute, eben, jetzt müssen wir da ganz rasch in meine neue Waldkreation. Ich habe es mit Glas oben dran gemacht. Da sind's. Ich habe es mit Glas oben dran gemacht und irgendwie hat es jetzt kein Setzling mehr gehabt. Also ich sag's mal so, die Technik eignet sich sehr gut, wenn man will Setzling verbräteln und viel Holz holen. Man kommt extrem wenig Setzling davon über, darum habe ich da nebendran gleich auch noch die angesetzt. Ja, es gibt einfach mehr Setzlinge und wenn man wirklich viel Setzlinge hat, kann man das so machen. Und das ist noch krasser als früher. Im Fall seit dem Update. Jeder Setzling hat einen Stamm. Und das ist dann einfach boom, ein hoher Holzblock. So genial. Wirklich geil. Aber eben, da es so wenig Setzlinge gibt, hat's da gleich noch Setzlingbäume. Ach, jetzt hätte ich sollen oben aus der Kiste mitnehmen. Ah, egal. So, das langt eigentlich auch schon. Wenn ich jetzt allein wäre, würde ich natürlich 2, 3 Stacks abfarmen. Warten darauf, dass die Setzlinge runterkommen und erst dann weitergehen. Das baue ich nachher wieder auf. Jetzt muss ich da zuerst meinen Lift. Der Excavator oder was auch immer. Rasch grösser machen. Jetzt wird das dann ganz kurz da unterbrechen, dass es mir nicht auf den Kopf regnet. So. Give it to me. Gut. Noch die hier her. Gut, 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 gut. Jetzt können wir da eigentlich... Moment, ich brauche noch 2 Schilder mehr. Ups, hätte ich fast falsch gemacht. Ich brauche wirklich 2 Schilder mehr. Ja, voll. Ich habe es jetzt 2 länger gemacht, aber das ist auch gut. Weil es gibt sowieso noch mehr Stationen oben und... Ja. Ist wichtig, oder? Nicht das. Aber ich möchte ganz kurz... Nehmen wir noch ein bisschen raus. Da sind noch ein Brötchen. Ah, ich brauche noch rasch neue Schuhe. Und was brauche ich noch? Neue Hose und Helm. Ups, dort vorne liegt auch noch Zeug, hä? Gut. So. Wegen was bin ich zugekommen, Leute? Schilder, genau. Zwei sollten lange. So. Zack, down. Und das tun wir da hin. Ja, SSS. Das ist wichtig. Wo ist mein Schild? Da. Jetzt habe ich einen Zombie gehört, das ist nicht cool. Ah, dort drinnen. Was soll ich sagen, in unserem alten Haus, Leute, es wimmelt irgendwie jetzt von Zombies. Ich weiss aber nicht wieso. Sally! Also Wimble ist übertrieben, aber ich habe auch schon 3-4 Mobs drin gehabt. So. Jetzt haben wir wieder zu wenig Fackeln, Gottfriedeli. Egal. Who cares? Jetzt muss ich ganz rasch testen. So, Excavator rauf. Da kann man einfach nur Leertaste drücken und man geht rauf und kann dann schauen, so Kühe, okay, nein, wir wollen weiter, wir wollen zu den Hühnern. Sehr schön. Ja, sorry, Huhn. Ja, das war Fail gewesen. Moment, schön. So, da bin ich wieder. Das bin ich wieder, ja, das bin ich auch. Es war ein gröberer Fail gewesen und wir haben jetzt neuerdings seit dem Update das Problem, der Server. Wenn man stirbt, kommt man einfach für 2-3 Minuten nicht mehr in den Server rein. Was wiederum recht nervig ist, mein Zeug wartet nicht 2-3 Minuten. Das wartet, okay, es wartet vielleicht 5 Minuten. Aber wenn ich 3,5 Minuten nicht reinkomme und 1,5 Minuten muss laufen, oder? Voll schäbig. Das ist so unser Main-Weg runter. Es gehen eigentlich alle dort runter. Also ich und der Huni vor allem. Yes, es ist noch da. Nein, es war so gewesen. Doch, es ist noch da. Komm. Zeug. Ich habe das Gefühl, seit dem Update muss man ein bisschen näher her schwimmen, aber das finde ich gar nicht so schlimm, weil dann nimmt man auch das Scheißzeug nicht auf, das man nicht will. Ja, da ist der Knopf. Gut. Es ist auch eben auf Herd, ich spiele es auf Herd und es macht einfach viel mehr Spass, es ist viel spannender, man verliert viel schneller mal Sachen. So soll es auch sein. Habe ich mein Schwert mit Verzauberung noch wieder? Ja, Gott sei Dank. Das ist mir das Wichtigste. Gut, also wie ihr gesehen habt, so darf es nicht bleiben. Das heisst, ich werde jetzt einfach nochmal da hinten um 2 ansetzen. Und ich hoffe, die Hühner flüchten jetzt oben nicht raus, aber die sollten eigentlich nicht runtergumpen, so viel wie mir ist. Ich muss noch Schilder haben. 4. Ich arbeite so gerne mit Schildern, Leuten, und es schiesst mich so an, dass man die noch nicht kann dingseln. Stacken. Mühsam, aber wahr. 4 brauche ich ja. Nein! Mühsam. Oh, jetzt hab ich gedacht, ich hab keine Sticks mehr. So. Jetzt hoffe ich, fehle ich wieder nicht. Chickens. Ich muss dann rasch das Türchen zumachen. Komm, geh auf die Seite, Gesicht. Ich weiss nicht, ob ich das noch ein bisschen führen machen. Ja, also. Aber ihr habt gesehen, es ist wirklich knapp, darum machen wir es doch lieber noch ein bisschen länger. Gehen wir auf Nummer sicher. Exitus geht sowieso wieder runter, das ist doch klar. Schön. So. Tibbeli-Tobbeli. So hätte ich es vorher sollen bauen, hätte ich das Zeug auch nicht gehabt beim Wegschwemmen. So, gehen wir rauf. Schauen es an. Fackel haben wir immer noch nicht mitgenommen. Perfekt. Noch 8 Fackeln sollte ich haben. Und da, die Stege muss unbedingt noch weg, aber ich weiss noch nicht, was wir da machen wollen. Haben wir auch einfach irgend so einen Excavator wollen, oder? Ich weiss es noch nicht. Und ich bin jetzt, es ist nicht meine Erfindung, natürlich nicht, aber ich habe ihn da gebaut, darum habe ich ihn jetzt so genannt. Also, sind bitte nicht böse. Und ich verzaubere alles. Wenn ich 2, 3 Levels habe, tue ich lieber da auf eine Steinspitzhacke Effizienz drauf, als sterben und die 3 Levels wieder verlieren. Und auf schwer, glaubt's mir, man stirbt so schnell. Sehr, sehr schnell. So, das wär's auch schon wieder gsi. Ich denke, die 15 Minuten werden ungefähr abgelaufen. Ich verabschiede mich, bedanke mich fürs Zuschauen. Die, die zugeschaut haben. Die, die nicht zugeschaut haben, ja, ihr habt etwas verpasst, wirklich. Ah, whatever. Ich wünsche euch bis zum nächsten Mal. Bis zum Minecraft oder Spore oder Fear oder was auch nicht alles, Left 4 Dead oder Skyrim oder irgendwas anderes. Bis dann. Peace. Ah, wartet Leute, ich bin jetzt nicht extra raufgelaufen, um einfach da Tschüss zu sagen. Peace. Da, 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 da.